Hey, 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 Asriel, dies ist mein Glückstag, das spüre ich in sämtlichen Knochen. Hey, Schimpfe, seht euch das an. Hast du das gehört, Asriel? Ich sagte es doch, es ist mein Glückstag. Los, komm, Joki, wir haben eine Menge Feuerholz zusammen. Gargamel, Gargamel, Hilfe! Diesmal werdet ihr nicht entkommen, ihr widerlichen blau-weinigen Wichte. Hey, ich seht mal. Joki, sei vorsichtig. Er ist ohnmächtig, Asriel auch. Wäre das nicht schlupfig, wird sie immer so zurückhaltend werden. Oh, das wäre ja einfach himmlisch. Ja, himmlisch. Ich wünschte, ich habe eine Idee. Behaltet sie im Auge, ich komme sofort zurück. Also, das ist mein Plan. Was sagt ihr dazu? Ist spitze. Machen wir es doch. Ich hasse Pläne. Also gut. Zwerbi, du schlumpst die Kostüme. Randy, du schlumpst die Dekoration. Und beeilt euch. Gargamel und Asriel können jeden Moment aufwachen. Wach auf, Hexmeister, wach auf. Äh, äh, wie? Was? Was geht hier vor? Wer seid ihr? Ist denn das nicht ganz eindeutig? Oh, äh, nein. Du meinst, ich bin dahin, dahin geschehen? Nein, ich will dir nicht widersprechen. Äh, ja, aber bin ich jetzt hier oben? Also war es richtig, diese widerlichen Schlümpfe zu verfolgen. Nimm dich in Acht, du Hexerich. Wir sind so eine Art Oberschlümpfe hier oben. Tatsächlich, ich meine in der Tat. Oh je, oh. Und wenn ich mir deine Taten da unten ansiehe, sieht deine Zukunft sehr, sehr finster aus. Äh, aua. Äh, äh, nicht so neugierig. Oh nein. Ihr werdet mich doch nicht zu denen schicken. Bitte nicht da runter. Puh, der macht mir Angst. Oh. Nein, Asriel, Max schaff den Baum. Wir haben schon genug Ärger. Du hast nur noch eine Chance, dich zu retten, Zauberer. Au ja, nur eine. Du musst umkehren und gut sein zu den kleinen Schlümpfen. Gut sein? Ich, Gargamel, soll gut sein zu den Schlümpfen? Ich mach's, ich tu's, ich tu alles, was ihr verlangt. Nur bitte schickt mich nicht runter zu denen. Also gut, schließe die Augen und zähle bis zehn. Und vergiss nicht, sei gut zu den lieben kleinen Schlümpfen. Ja, das vergesse ich niemals, wirklich niemals. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn. Hey, wir sind zurück, Asriel. Oh, dank Bosheit. Ey, ich meine Güte, ich bin ein neuer Zauberer. Ihr werdet's sehen, jetzt werde ich gut sein. Gut, gut, gut. Komm, Asriel, wir müssen ein paar Schlümpfe fangen. Um freundlich zu sein, blödes Vieh. Hehehe, da kommen sie. Jetzt werden wir sehen, ob es klappt. Gargamel! Lauft, lauft, lauft! Ja! Wartet, wartet, lauft doch nicht weg. Ich bin doch Gargamel der Liebe. Hallo, ich bin doch jetzt euer Freund, Gargamel der Liebe. Ihr wundervollen, ihr liebenswerten, ihr bewundernswerten Geschöpfe. Hallo, lauft doch nicht weg. Hallo! Du, unser Freund, du bist ein Lügner und Betrügner. Nein, nein, ich will wirklich nichts anderes als immer nur gut zu euch sein. Gut zu uns? Ach komm, wir sind doch keine Dummschlümpfe, das ist ein Trick. Nein, nein, kein Trick. Ich bin verwandelt, ich tue jetzt alles für euch. Nein, das Reihen! Sagtest du etwa eben alles? Ja, alles. Ihr braucht es mir nur zu sagen. Schön, da gibt es ein paar Sachen, die wir uns überlegen werden. Na, wie geht's uns denn, Gargamel? Oh, fein, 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 fein. Aua, wirklich sehr fein. Du meinst schlumpfig oder etwa nicht? Ja, schlumpfig, ja, ja. Das Wasser wird doch nicht etwa zu kalt für dich, Saliba, Gargamel. Ja, wir wollen nämlich nicht, dass du dich erkältest. Oh, nein, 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 meine Bewohnernzwerten, Klalalaleine und Floro-Rororäunde. Ha, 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 sie! Ja! Schnuckliger Tag für ein Picknick, was, Schnümpfe? Genau wie ich es liebe. Bist du sicher, dass du auch genug Farbe da hast, Gargami, lieber? Sei unbesorgt, ich habe genug, die wird schon reichen. Und vergiss nicht die Knöpfe. Na ja, ja, aua, dafür werde ich euch miserablen, kleine Nacht. Was war das, Gargami? Oh, was wollte ich gerade sagen, ich erinnere mich nicht, jemals so viel Spaß gehabt zu haben. Schlumpfigen Dank, Gargami, es war sehr lieb von dir, dass du uns geholfen hast. Oh, äh, was? Ja, unser Plan läuft, also dann bis morgen, guter alter Freund. Ja, morgen. Und nutzlose Pfoten hat der Teufel verboten. Ähm, ich bin sicher, Gargami weiß schon selbst genug über den Teufel, nicht wahr? Stimmt's, Gargami? Ja, ja, oh ja, oh ja, oh ja, oh ja. Schlumpfbeeren gepflückt? Sind gepflückt. Reparatur der Schlumpflussbrücke? Schon geschlumpft. Anstrich am Stau, wer? Hi, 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 einstrich ist angestrichen, Papa Schlumpf. Meine Güte, ihr habt ja wirklich gewaltige Arbeit geleistet, meine kleinen Schlümpfe. Ich bin sehr stolz auf euch. Naja, weißt du, Papa Schlumpf, äh, wir haben Gargami... Wir gehen jetzt, Schlumpfine. Papa braucht jetzt seine Ruhe. Und keine Sorge, Papa Schlumpf. Wir machen alles so, wie du's gesagt hast. Mhm. Ja, ja, gemacht wird das alles, Papas Schlumpf. Ach ja, was für gute kleine Schlümpfe. Ich finde, Papa Schlumpf sollte das mit Gargami erfahren, oder nicht? Aber sicher Schlumpfine, sobald sein Bein wieder heil ist. Ja, hi, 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 hi. Aber bis dahin wird Gargami alle Arbeiten gemacht haben für ein ganzes Jahr. Ja, ja, für ein ganzes Jahr. Ich glaube, ihr seid dabei, einen mächtig großen Fehler zu machen. Ich halte es nicht mehr aus, Achseil. Freundlich sein zu diesen widerlichen, ekelhaften Blauhäuten. Das geht mir gegen jeden Nerven meinem abgrundtief bösen Körper. Schlumpf zum Grußen. Ja? Hi, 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 hi. Wir dachten, wir sehen mal vorbei auf eine Schimpfvisite. Oh, äh, wundervoll. Hier ist die Liste der Arbeiten für morgen. Oh, oh je. Ja, das ist alles sehr dringend. Wenn nicht du wäre, Hexenmeister, ich würde ihn an eine Kette legen. Oh ja, werde ich, werde ich. Ich hasse Ketten. Gute Verrichtung, Hexenmeister. Bis später. Wiedersehen. Was für gemeine kleine Schurken. Das war bis jetzt ihr raffiniertester Trick. Aber das war auch das letzte Mal, dass sie mich ausgetrickst haben. Jetzt weiß ich nämlich, wie ich sie endgültig vernichten kann. Ach, was für ein schlumpiger Tag. Ich fühle mich wie neu geboren. Schlumpfine, Schlumpfine. Wo sind denn nur alle Schlümpfer an diesem schönen Morgen? Oh, Papa Schlumpf, die sind bei Gargamel. Gargamel? Ich glaube nicht, dass wir dich in unser Dorf hineinlassen sollten, Hexenmeister. Oh, aber seht ihr denn nicht, wenn ich in eurem Dorf bin, dann kann ich doch viel, viel mehr an euch tun. Ich meine für euch. Na ja, das ist auch wieder richtig. Es ist überhaupt Zeit, dass Papa Schlumpf endlich von dir erfährt. Und Mann, wie wird er bald stolz sein auf uns. Keine Angst, Schlümpfe. Gargamel ist nur hier, um uns bei der Arbeit zu helfen. Genau so ist es. Ich bin hergekommen, um zu helfen. Und als erstes, denke ich, verhelfe ich mir jetzt zu einem leckeren Frühstück. Meine Nachas, heilfren Sie! Ergebt euch, ihr gemeines, blau-häutiges Ungeziefer. Ihr habt keinerlei Chance. Was erlaubst du dir eigentlich, du verschlumpfte Hexerich? Oh je, was denn das? Hier spricht dein Gewissen. Gewissen? Ich hab kein Gewissen. Oh doch, du hast eins. Hey! Erlass dieses Dorf, lass diese Schlümpfe in Ruhe! Sei doch nicht zu grausam. Wärst du wohl aufhören? Nicht, bevor du dieses Dorf verlassen hast. Ich geh ja schon. Und vergiss den Kater nicht. Komm, du leckes Vieh. Schneller, Hexenbeister! Wie soll ich denn jemals wieder hier zurückfinden? Das wage nie. Oh nein, nein, bitte hör auf. Es langt, es langt. Was für ein Glück. Die Wolke hat uns gerettet, bevor Gargamel uns erwischt hat. Und bevor Papa Schlumpf rausgekriegt hat, was wir getan haben. Nächstes Mal werden wir das ein bisschen schlauer machen. Keine neuen Pläne, Jockey-Schlumpf. Weiß Papa Schlumpf eigentlich, was ihr treibt? Oh ja, ja, großes Gewissen. Seid brav, Schlümpfe. Ja, großes Gewissen. So, ich werde darüber wachen. Wie hast du das nur gemacht, Papa Schlumpf? Absolut perfekt, Schlumpfhine. Wir haben sie vertrieben. Mit unserem Federfreund. Und mit Eiern! Wer killed schon? Ha, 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 ha.